Anforderungen. Einfach mit dem eigenen Frust umgehen lernt, ne? Angst. Ja, ich meine, die meisten sagen, ja, super, du hast das alles alleine geschafft und so, das gibt's auch, ja. Ein bisschen mehr als 3 Jahren, nicht so die durchgehenden Schlafphasen. Dass diese Zeitlichkeit, dass es immer zu einer bestimmten Zeit sein muss. Das ist gut. Hallo. Guten Morgen. Wie hast du geschlafen, ha? Hallo. Aufstehen. Ja? Aufstehen. Die Zahnbürste muss man aufladen. Nein. Nur meine geht. Die geht auch nicht. Anforderungen, die liegen nicht nur in der Zahnbürste, die liegen in der Schultasche, die liegen im Federpenal, die liegen in ganz vielen anderen materiellen Dingen, in denen so viel System und Routine steckt. Es ist genau diese halbe Stunde, die mir fehlt, wenn ich um 6:30 Uhr aufstehe. Und dann ist immer Stress. Routinen, die jeden Tag gemacht werden müssen, die jeden Tag alleine gemacht werden müssen, im besten Fall, die mein Sohn irgendwann alleine macht. Für meinen Sohn, dann gibt es immer erstmal ein orales Essangebot. Also dann koche ich was oder mache ihm ein Brot oder Gurken, Pombeeren, alles, was er schon, oder Maisstangen, was er schon einmal gegessen hat. Und danach, weil da meistens nicht die Mengen sind, die ihn ernähren könnten, gibt es dann halt etwas an künstlicher Ernährung. Und das ist etwas, was ich halt immer mit bedenken muss. Wenn ich irgendwo hinfahre oder unterwegs bin, dann kann ich ihm natürlich auch was unterwegs kaufen, aber wahrscheinlich wird er nicht in der ausreichenden Menge essen, die er braucht. Natürlich alles extrem viel Plastikmüll. Habe ich mir auch nicht vorgestellt, dass ich einfach so viel brauchen würde, aber in 24 Stunden wird das einmal komplett gewechselt, dieses System. Genau, das läuft jetzt eine gewisse Zeit. Kraft der Sonne und verstand, dass alles um ihn herum voller Leben und Kraft war. Es ist keine Schere, aber man kann damit alles Mögliche irgendwo festklemmen. Also wenn ich, weiß nicht, jetzt das da dran machen möchte, dann, und das hilft so sehr, das hält dann richtig fest. Das ist also alltagserleichternd. Das sind so kleine Dinge, die einem wirklich helfen können. Also mir hilft dieses und die Klemme, die ich aus dem Krankenhaus habe, also jeden Tag. Aufstehen, schnell in Ruhe einen Kaffee trinken, bevor man alle aufwecken muss, Frühstück machen, Brote schmieren für die Schule, in die Schule fahren,
was auch enorm stressig ist für den Verkehr in Wien. Dann in die Arbeit fahren, dann nach der Arbeit die Kinder wieder abholen. Also irgendwie habe ich mich in der Arbeit immer erholt und dann ist mir vorgekommen, fängt der Tag erst so richtig an, wenn ich die Kinder abhole und dann muss man einkaufen, kochen, Hausübungen machen, Wäsche waschen. Eigentlich habe ich den Kindern schon vorgelesen, wie ich schwanger war. Und dann, sobald sie auf der Welt waren, Bilderbücher und dann halt Lindgren, Haushofer und ihrer Lobe. Eigentlich war das ins Bett gehen am schönsten, sowohl für die Kinder, die wollten gerne ins Bett gehen mit dem Vorlesen. Für mich war es sehr entspannend nach der Arbeit, mich ins Bett zum Legen und zum Lesen. Ich bin auch selber oft eingeschlafen dabei. Einfach, das war eine schöne, innige Abendritual, das uns alle irgendwie runtergeholt hat und angenehm war. Der Hund, der glaubt, der schwimmt. Nein. Nicht? Nein. Ich dachte, ich habe dir das geschickt. Und die Nachrichten. Das habe ich doch hingeschickt. Also das, ja. Ja, die Kinder sind die engsten Verwandten, die man hat. Mit denen versteht man sich am besten. Die hat man am liebsten. Die haben einen wahrscheinlich am liebsten. Also das ist einfach eine Bereicherung.